Servus, hier ist wieder der Roman. Ich weiß nicht, wie es euch geht, aber wenn am Wochenende immer was übrig ist, dann überlegt man sich, was kann man draus machen. In meinem Fall sind jetzt am Wochenende Kartoffeln übrig geblieben, gekochte. Und ich habe noch ein paar Regensburger übrig und ein geräuchertes. Und denke mir, okay, jetzt können wir daraus vielleicht eine gute Bauernpfanne machen. Und brauche ich bloß noch ein paar Zwiebeln dazu und ein paar Gewürze, zu denen ich gleich komme. Und dann zeige ich euch, wie das geht. Also zu Hause hat mein Vater am liebsten die Resteküche mögen, ja, Reste Kartoffeln, so eine Bauernpfanne, alles Mögliche rein, was man gefunden hat. Und wichtig dabei waren immer die Gewürze. Und da waren immer drin Zwiebeln, Salz, Kümmel, Petersilie, Majoran und Pfeffer. So, nachdem wir die Zutaten jetzt alle klein geschnitten vor uns haben, geht's ja auch schon los. Pfanne wird gerade heiß. So, sieht jetzt schon ganz gut aus. Die Zwiebeln sind schon allmählich glasig. Geben wir gleich den Speck dazu. Jetzt geben wir den Regensburger dazu. Also bei uns war das immer so ein bisschen Resteküche zu Hause, ja. Also was halt übrig war. Manchmal war auch Schweinsbraten übrig oder ein bisschen Rindfleisch. Das kann man dann würfeln und damit reinschneiden. Geht ja ganz genauso. Also das ist jetzt schon ein bisschen angebraten, da können wir jetzt schon die Kartoffeln dazugeben. So. Ja, das ist jetzt richtig schön resch. Die Bauernpfanne ist jetzt fertig. Also das sieht schon sehr gut aus, habe ich richtig Appetit drauf. Und jetzt gebe ich noch die Gewürze drüber, die habe ich für Sie schon mal in einer Gewürzmischung zusammengefasst. Und dann lassen wir es uns schmecken, würde ich sagen. Ja, einmal umrühren und guten Appetit. Viel Spaß beim Nachkochen.